Auf diese Fotos warten die Fans schon lange. Hier küsst Taylor Swift endlich Travis Kelsey. Die Musikerin und der Football-Star sorgen in diesem Jahr für den Liebeshammer überhaupt. Seit einigen Monaten datet die Lover-Interpretin den Tight End der Kansas City Chiefs. Immer wieder zeigen sie sich gemeinsam in der Öffentlichkeit. Und jetzt wird auch endlich geknutscht. Travis unterstützt Taylor nämlich zuletzt bei einem Konzert in Argentinien. Und nach ihrem Auftritt fällt die Blondine ihrem Liebsten in die Arme und küsst ihn leidenschaftlich. Die Bilder der Schmuserei gehen bereits viral und überzeugen wohl auch den letzten Zweifler, dass diese Liebe mehr als echt ist.